Schön weit auf das Mündchen und A sagen. Das sieht aber gar nicht gut aus. Der schlimme Gestank kommt von dem eitrigen Jetzt Zahn. Jetzt geht der Duft aber. Ich fürchte, wir werden den Störenfried extrahieren müssen. Null Problemo. Hauptsache, Sie müssen den Zahn nicht ziehen. Da müssen wir jetzt mal ganz tapfer sein. Die Enttäuschung kann ich Ihnen nicht ersparen. Das Zähnchen ist tot. Und jetzt werden wir schön brav das Mündchen aufmachen, damit ich das Zähnchen entfernen kann. Kannst du voll vergessen, Weißkittel. An meine Zähne lasse ich nicht mal eine Zahnbürste ran. Dann wird es in Ihrem Mündchen bald ein schönes Infektionchen genau. geben. Und wenn sich die Infektion ausbreitet, verpassen wir dir eine Kopfprothese. Sagen Sie A. Ich sage nein. Los, fang den Schlingel. Oder der Gestank wird uns umbringen. Legen Sie einen Zahn zu, los. Oder zwei. Mein lieber Herr Gesangsverein, das war ja ein glatter Durchbruch. Darf ich auch mal? Etschi, Betsch, daneben, daneben! Ah! Oh Gott, nein, das darf doch nicht wahr sein! Seht euch nur meine Zange an! Das war meine Lieblingszange! Damit hat schon mein Urgroßvater, Gott hab ihn selig, seine Patienten behandelt! Na dann bastel dir doch eine neue, Alter. Flex, der Miesmüffel muss raus! Hab dich nicht so fluffig! Hey, ich hab eine großartige nein, Idee! Bitte nicht! Nein! Wenn Ihr Freund unten auf dem Boden aufschlägt, wird er keine Probleme mehr mit seinen Zähnen haben. Um ganz ehrlich zu sein, er wird dann überhaupt keine Zähne mehr haben. Das macht $1000, bitte. Wie sagt der Volksmund? Guter Rat ist teuer. Nicht erwischt! Geben Sie vielleicht Prozente für neue Beifläche? In dem Fall nicht. Das habe ich mir schon gedacht. Na, ist es denn? Ich muss mal kurz meinen Kompagnon vom Bordstein wegholen. Ja, und noch einen schönen Tag. Diese olle Methode mit der Türklinke ist sowieso total veraltet. Und? Treffer! Jetzt muss der Stinkelümmel aber raus sein. Och, Menno! Wir müssen seinen Zahn rausholen, und zwar so schnell wie möglich. Der Gestank ist ja nicht mehr auszuhalten. Die Vögel fallen schon tot vom Himmel. Tangiert mich irgendwie peripher. Wenn ich deinen Beißer rausholen darf, dann darfst du all meine Trash-Metal-CDs hören. Ist das ein Geschäft? Na, was sagst du? Trash-Metal ist doch nur was für Oberlutscher. Und wenn ich dir Abzüge von all meinen Fotos gebe, auf denen Ariel zu sehen ist, wie sie Eiscreme schlabbert? Geritzt. Dann würde ich sagen, ab geht's an der Peter. Ich folg dir Meter für Meter. Ich wusste gar nicht, dass du solche Fotos von ihr hast. Na, die anderen habe ich schon verkauft. Das Beste an dieser Zahnbehandlung ist, dass wir keine Narkose brauchen. Geht rucki zucki flutschi. Und Aua tut's auch nicht machen. Ist mir vollkommen wurscht. Und immer schön mit dem Köpfchen zuerst. Hol schon mal die Fotos. Ich warte am Ufer auf dich. Und zack. Boah. Ah! Oh, klasse. War echt eine super Ziehung. Oh Mann, das ist viel zu eng. Der geht doch nie raus. Oh, hör auf zu flennen oder bist du ein Mädchen? Ich meckere ja auch nicht bei jeder Gelegenheit. Bleib stehen und zerreiß mir den Kiefer! Halt die Klappe, du Heulsuse! Gleich flutscht er raus! Gleich flutscht er raus! Bremse, Alter, bremse! Entspann dich doch einfach mal! Schanze! Ja! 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 Nein! Der Mifa ist immer noch am Start! Merkt das nach? Ich muss nachgrübeln! Das ist es! Schön die Stellung halten! Ich glaube, ich habe die Lösung gefunden! Wer zuckt, hat verloren. Du wirst garantiert nichts merken. Ich zuck nicht, ich zuck nicht. Mach dich nicht so weichflötig. Du wirst schon sehen. Und nochmal, weil es so schön war. Herrlich, herrlich, herrlich. Jawollo, das ist es! Sie kommt wie gerufen!
Sodele, jetzt wird mal der Turbo eingeschaltet. Rakete, Seil. Seil, Zahn. Zahn, Rakete. Und die Füßchen sind auch fest. Na, was sagst du? Ist das so? Sekunde, ich will mir aber erst die Schlabberfotos von Ariel reinziehen. Tut mir leid, aber es gibt keine Fotolänge von der Zunge. Nee, geht's nicht. Halt, ich spiel nicht mehr mit. Knot mich los. 3, 2, 1, Was für eine Mörderkrone! Ich will sofort wieder nach Hause! Oh, ich stehe hier ungünstig! Slack, ist der Dampfer endlich raus? Nee, nee. Meine müden Augen sehen's, können's aber nicht fassen, ist der hartnäckig. Unglaublich, der Stinker ist immer noch da. Ich bräuchte mal Zahnseide. Jetzt schieb aber nicht mir die Schuld in die Sandalen. Ich wollte dir nur helfen. Du hast mir die Fotos versprochen, du Lügen-Hugo. Na schön, ich hab dich angeflunkert. Jetzt mach doch nicht so einen Wind. Keule. Alles, was ich getan habe, habe ich nur für dich getan, mein Freund. Hey, an der Stelle mein gepflegtes Thank you. Das faule Stück ist raus. Jetzt kann ich wieder durch die Nase atmen. Ich fass es nicht. Ich hab ihn wirklich. Hey, was ist denn? Das gibt's doch nicht. Das kann doch nicht wahr sein. Vertrau mir, alter Keule-People-Atze. Eins verspreche ich dir, ich werde ganz vorsichtig sein. Auf keinen Fall haben wir nicht gewettet. Jetzt stopp! Bleib mal ganz cremig und lehn dich zurück. Ist doch nur ein kleiner Ruck und raus ist der Muck.